Ein Name, der neben Sauce Gardner, Tariq Woolen und Aiden Hutchinson meiner Meinung nach auf jeden Fall in die Defensive Rookie of the Year-Konversation gehört, ist James Houston, Edge Rusher für die Detroit Lions. Nachdem er seine College-Karriere als Off-Ball-Linebacker bei Florida begann, spielte er sein letztes Jahr College unter Coach Prime in Jackson State auf seiner neuen Position als Edge Rusher. Er wurde von den Lions in der 6. Runde gedraftet und nachdem er am Anfang der Saison kaum Snaps bekam, ist er jetzt die letzten Wochen nahezu explodiert. In gerade einmal 6 Spielen hat er jetzt schon ganze 8 Sacks. Ein absoluter Steal.